Oh, guys, we're up there like 5 minutes and we're already dead. Guck mal, wie ich Sweating schwitze. like crazy. Sieht man das? Guys, welcome back to a new vlog. Today we are going to the... Nevio, can you tell us where we're going? To the zoo. Yeah, to the zoo. Are you excited? Yes. So, yeah, we're just waiting on Alessia and her mom, Monica, to come meet us. And then we're out. We're excited. It's definitely cooler than last week though. Oh, they're there. Peace. Anyway, yeah, we had like 37 degrees and now we got like 27 or something, so that's very good. Anyhow, are we ready? Yes. Say, I'm ready. I'm ready. Yo! So you guys saw a sequence of the whole stuff we saw just now. The zoo is actually pretty big. You can show the... Oh, careful. Oh yeah, I'll show you guys the map. Gefallen sie dir? Das sind Affen. Ui, ui. Surfing video? Oh, cool, man. Was ich sehr schön finde, ist, dass sie hier die Länder so aufteilen und dann weißt du immer, aha, jetzt befindest du dich gerade in Afrika oder in Eurasien oder was dann auch immer. Und die Tiere werden in relativ großen Gehege gehalten, das finde ich auch super. Dann habe ich ein besseres Gefühl, auch wenn ich die Tiere so beobachte. Wow, jetzt kommen ganz viele kleine. Guck mal, wie viele. Und die Papas. Die kommen, ja, jetzt kommt gerade so eine große. Oh, der sieht ja aus wie ein Leute. It's pretty cool that it's just partially open and also replicated as close as possible to the habitat that they're used to. Ja. That they are from. Durch den ganzen Zoo haben sie so kleine Bachläufe und so weiter. Nevio. Halt dich fest, Nevio. Nonna, was machst du denn da? Das ist so schön gemacht, Leute. Ich sag's euch, guck mal hier. Hier ist der Bach. Durch den ganzen Zoo haben die so Wasser. Was wird? Cool. So schön gemacht. Da läuft Fußball. Wir gehen jetzt zum Elefantenhaus, weil wir sind alle ein bisschen exhausted und einfach so eine kleine Pause. Wo gehen wir jetzt hin, Nevio? Zu den Elefanten, genau. Aber wo ist Nonna? Nonna ist schon los. You got yourself? Oh, da unten, Babe, guck mal, das sieht so futuristisch aus. Babe, hast du das gesehen? Das Haus, das Elefantenhaus sieht so futuristisch. Sagt man das so? Es klingt so blöd. Futuristisch, aber so Jurassic-mäßig. Das ist so schön gemacht, Leute. Ich sag's euch, guck mal hier. Hier ist der Bach. Durch den ganzen Zoo haben die so Wasser.
Die sind auch schön. Ja, wir gehen rein ins Elefantenhaus. Down here. You see it? It's the elephant. Look up, Nivea. Look, look. Look, Nivea. Das ist, damit die Elefanten baden können. Aber jetzt baden sie gerade nicht. Okay. Nein, das ist für die Fische. Ja, aber auch für die Elefanten, die können dann von da oben hier runterkommen. See? They can swim. Mhm, aber die wollen gerade nicht. Mami. Genau, danach. Nevio will, Nevio will. Three? Achtung, du brauchst auch nicht die andere. Guck da. Guck mal, Babe, man kann auch da hoch. I remember this place. Die Tiere sind hier frei, also hier gibt es Affen, Chamäleons und Schmetterlinge, Vögel, Enten und was ich sehe, werde ich natürlich filmen, wenn möglich. Leute, es ist so schön hier, schaut einfach diese Landschaft an. Ich möchte unbedingt mal in den Regenwald. Nicht nur deshalb, aber das gibt einem so ein richtiges Gefühl, mal da gewesen zu sein, so für ein paar Minütchen. Hey! Gefällt's dir hier im Dschungel? Like it? Ja? Oh, guys. We're up there like 5 minutes. And we're already dead. Guck mal, wie ich Sweating schwitze. like crazy. Sieht man das? Wir schwitzen so, weil die Hitze steigt ja. Hier drin ist kaum Wind. Es ist so viel angenehmer hier unten. Es ist direkt erfrischend. He's a bit tired. Yeah, me too. And I'm sweating like a pig. What? I'm sweating like a pig. Look back. Okay guys, so we're back from the zoo. We actually, before we went to the zoo, we went to the city. Navio saw this remote car and I don't know. I just felt like, come on, it was actually reduced the price and I was like, yo, I just want to give him something. So, anyhow, we got him this. Navio, show us Danny drift. Oh my god, es ist noch ein bisschen schwer. Yeah, Danny drifts all the time. He's constantly drifting. Hello guys. Die konnten leider nicht mit in den Zoo,
Deswegen war ich gerade mit denen noch draußen. So, wir werden jetzt gleich was essen. Nevio übt noch ein bisschen hier mit seinem ferngesteuerten, genau. Was willst du sagen? Ich hab ein Rennauto für mich. Das da, und wie heißt das? Daddy Drift. Danny Drift. Yeah, Daddy Drift would be kind of weird. Danny Drift. Yeah, that sounds cool. Yeah. Maybe with his cap and his Danny Drift. Es passt alles farblich zusammen. Seine gut, die Hose hätte vielleicht eine andere Farbe haben können, weil so... Oh, nicht kicken, so geht's kaputt. Yeah, Nevio. Und ich werde gleich noch das Video für Mittwoch filmen, das habe ich nämlich noch nicht aufgenommen. Und dann war es das für heute. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Wenn ja, lasst ein Like da, vergesst nicht den Abo-Button und die Glocke daneben zu klicken und schaut beim nächsten Video wieder vorbei. Tschüss!